Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Es kommt ja auch nicht mehr so oft vor, dass wir uns treffen Dreht dir das Ganze nicht auch ein bisschen? Weiß nicht Weißt du noch, wie unbeschwert früher alles war? Wir waren den ganzen Tag nur draußen, haben gespielt und durch die Felder gerannt Klar weiß ich, aber es hat sich so viel verändert seitdem Ich vermisse die ganzen kleinen Dinge, die wir immer gemacht haben Gott, das war so viel, ich kann mich fast nicht mehr an alles erinnern Ja, Wachsen werden ist schon scheiße, oder? Nein, so meine ich das nicht Wir brauchen nur viel öfter solche Momente wie jetzt Wie zum Beispiel unsere berühmten Koffressaufabende Einfach Spaß haben All night long Verarsch mich nicht, ja? Mach ich doch gar nichts Nur doch Es ist nur, ich muss mich auf mein Studium konzentrieren Ich habe echt immer was zu erledigen Es beansprucht mich einfach komplett Ich habe gar keine Zeit darüber nachzudenken Aber so wie es gerade ist, so reicht es mir nicht Wie lange ist denn das jetzt her, dass wir uns das letzte Mal gesehen haben? Mindestens eineinhalb Jahre Früher waren wir jeden Tag hier Früher, komm schon, ist doch immer so Momentan denke ich mir halt, wie soll ich das denn alles schaffen? Wo bin ich denn fünf Jahren? Werde ich genug verdienen? Wo bleibt mein Traummann? Früher war das alles egal Wie machen wir uns einfach alle viel zu viel Stress? Ja, einfach mal abschalten und sich treiben lassen Einfach nur genießen und alles Nervige vergessen Du bringst dich wieder auf Gedanken Das mag ich so an dir Wir sollten wirklich öfter was machen Das mag ich so an dir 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 Ich bin so an dir Das mag ich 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 so an dir Hey, weißt du was? Hm? Vielleicht machen wir doch einfach weiter wie bisher Und freuen wir uns viel mehr auf solche Tage wie heute. Das Wichtigste ist, dass wir bleiben Freunde. Ja, wie immer. Das Wichtigste ist, dass wir bleiben Freunde. Ja, wie immer.